Twilight Ich habe meine falsche Botschaft Ich habe meine falsche Botschaft Twilight Bis an die Grenze Und der Liebe Zwei wie du und ich In love Du, Edward Hm? Ich finde dich irgendwie nicht messerhaltig Nee, da hilft dein schiefes Ganzen auch nichts mehr Nach 300 Jahren ist halt mal die Luft raus Na schön, wow Du glitzest in der Sonne, das kann ich mittlerweile auch Ey, sag mal, kannst du nur noch meckern? Ich meine, ich beschwere mich doch auch nicht über deine Zellulite Hallo, ich bin ein Vampir Ich kann keine Zellulite bekommen Ich sag ja auch nicht, dass du die bekommen hast Die hattest du schon vor der Verwandlung Du bist der schmächtigste Vampir, den ich je gesehen habe Geh doch mal ins Fitnessstudio Nicht nötig Ich stemme 6 Tonnen Naja, also Jacob Stemmt 8,5 Hör mir auf mit Jacob, ja? Jacob hier, Jacob da, Jacob macht dies besser und das besser Wenn Jacob so toll ist und 8,5 Tonnen stemmt Dann geh doch zu Jacob, oder? Nicht nötig Ich bin schon hier Und gleich wieder weg Ja, ja Du bist so und ich krächtig hin Du bist so und ich krächtig hin Du bist so und ich krächtig hin Ich krächtig hin Du hast mich gebissen, dude Ja man, du hast dich gebissen Wie, wie damals als du mich zum Vampir gemacht hast. Ach komm her, du masochistischer Löwe, du. Und so verliebte sich der Löwe in das Land. Und wo verliebt der Löwe in das Land? Abonnieren, weil ich so schnell und stark bin. Ey Leute, schaut mal was ich da hab! Eine Pistole! Die Pistole! Vielen Dank.